Vor 2 Tagen war unsere Losung ein Klagepsalm. Warum, Gott, hören wir dich nicht, sehen wir dich nicht? Warum können die anderen über dich sich lustig machen? Die heutige Losung ist genau das Gegenteil, die Klage Gottes. Wenn ich auch noch so viele meiner Gebote aufschreibe, so werden sie doch geachtet wie eine fremde Lehre. Gottes Gebote für uns und seine Klage, dass wir Menschen uns nicht an seine Gebote halten. Wenn wir uns die Gebote genauer ansehen, sie sind nicht gemacht, um uns einzugrenzen, um uns zu gängeln, sondern um uns beim Leben zu helfen. Nehmen wir allein die 10 Gebote, wie viel Fürsorge darin steckt. Wenn wir uns daran richten, danach halten, dann kann es uns wirklich gut gehen. Sie sind Verheißung, sie sind Gottes Fürsorge für uns. Ich sorge mich für euch, ich sorge mich um euch und ich helfe euch, dass ihr euren Weg gut gehen könnt. Aber dann die Klage Gottes. Warum schreibe ich sie auf und ihr haltet sie nicht, ihr hört nicht auf mich? Die Klage Gottes, die uns zum Nachdenken bringt. Wie gehen wir damit um, mit dem, was uns gesagt ist, mit dem, was uns mit auf den Weg gegeben ist? Gottes Gebote, Gottes Zusage für uns. Wenn wir uns an ihm ausrichten, wenn wir einen Schritt zurücktreten und nicht nur uns in den Mittelpunkt stellen, sondern die Liebe zu Gott und die Liebe zu den anderen Menschen, dann und nur dann kann unser Leben gelingen. Amen. Wohl denen, die da wandeln vor Gott in Heiligkeit, nach seinem Worte handeln und lieben alle Zeit, die recht von Herzen suchen Gott und seine Zeugnis halten, sind stets bei ihm in Gnad. Von Herzensgrund ich spreche, dir sei Dank alle Zeit, weil du mich lehrst die Rechte deiner Gerechtigkeit, die Gnad auf ferner mir gewähr, ich will dein Rechte halten, verlass mich nimmermehr. Mein Herz hängt treu und feste an dem, was dein Wort lehrt. Herr, tu bei mir das Beste, sonst dich zu Schanden wird. Wenn du mich leitest, treuer Gott, so kann ich richtig laufen, den Weg deiner Gebot. Dein Wort, Herr, nicht vergiet, es bleibe ewiglich, soweit der Himmel geht, der stets beweget sich. Dein Wahrheit bleibt zu aller Zeit, gleich wie der Grund der Erden durch deine Hand bereit. Gott segne dir diesen Tag. Er segne die Wege, die du gehst. Er segne die Menschen, die du triffst. Er segne die Worte, die du sprichst. Gott segne dein Lachen und dein Schweigen. Amen.